Hallo und herzlich willkommen bei unserer Landmannküche. Ich war heute wieder in ganz Bayern für Sie unterwegs und bin gelandet bei den Viertel-Brüdern. So ist es. Und ich freue mich hier wieder auf alte traditionelle Rezepte vom Franz. Nein, ich bin der Hans. Der Hans, jedes Mal. Und der Franz. Okay, und der Heribert, wo haben wir den Heribert? Im Keller. Der ist im Keller, der Heribert. Okay, und dann bin ich mal gespannt, was heute hier gezaubert wird. Da sehe ich schon mal einen ganz leckeren grünen Salat. Nein, nein, das ist ein Vitaminräuber, der kommt gleich mal weg. Das ist nix. Salat ist nicht gut. Okay, dann verratet ihr uns vielleicht, was heute in der Küche. Was ganz Spezielles gibt's heute, und zwar Filets von der Waldohreule. Im Bananenblatt. Im Bananenblatt serviert. Jetzt wird die Banane ausgelöst. Richtig. Ja, einen kleinen exotischen Touch heute in der Landmannküche. Ganz frisch muss es ausgelöst werden. Die Eierschalen werden glatt gepresst. So, und jetzt das Filet von der Waldohreule. Wichtig ist, dass man Waldohreule nimmt, weil andere Eulenarten, zum Beispiel der Uhu, ist sehr zäh. Zäh. Der Steinkauz, der steht unter Naturschutz. Einfach eine Eule. Ja. Okay. Und wie geht's weiter? Ja, das ist jetzt da schön. Jetzt muss man das bitte zuklappen. Mach's vernünftig, gell? So. Ich kann noch mit Honig und anpressen. Honig haben wir keinen, da kann man auch einen Franz Branntwein drüber schütten. Einfach Franz Branntwein drüber. Franz Branntwein drüber. Genau, zack. Und jetzt, passen Sie auf, drum habe ich mir diese Glocke umgehängt. Sie haben sich schon gefragt, vermutlich. Jetzt muss mein Bruder das 1,5 Stunden pressen. Unter leichtem Wringen. Genau. Ah ja. Das wird jetzt leicht gewrungen, 1,5 Stunden. 1,5 Stunden. Ja. 90 Minuten später ist es an und für sich fertig. Das sieht toll aus. Jetzt kommt's nur noch mit dem Bügeleisen, diesmal mit reinem Dampf. Meine Damen und Herren, das duftet herrlich, ganz toll. Okay, genau, da muss man aufpassen. Da muss man aufpassen. So was passiert. Da muss man zusammenhelfen, ne? Ja, wenn man Brüder ist. Wenn du so blöd bist, ja. So. Das muss man auflegen. Ja, da fehlt jetzt die Unterseite, ja, das Herr Schlau. Ja, das tut mir leid. Also dann jetzt halt das drunter. Das drunter. So. Und jetzt einmal noch umdrehen, oder? Nein, das muss so bleiben. Okay. Gut. Gut, also ich kann Ihnen sagen, das duftet und hören Sie mal, wie es brutzelt hier in der Küche bei den Viertel-Brüdern. Ich sag auch schon Dankeschön, bis zum nächsten Mal. Servus, wir sehen uns. Tschüss. Danke euch beiden für die Einladung. Echt so ein Depp. So ein gemeiner Hund, echt. Das nächste Mal kochst du allein, das kann ich dir gleich sagen. Du kochst allein das nächste Mal. Ja, das wär schön mal.